Der gute Bruder Donato möchte alle gläubigen Christen darauf hinweisen, wie wichtig Barmherzigkeit in Zeiten der Not ist. Spenden werden jederzeit außer sonntags direkt am Priorat entgegengenommen. Entgegengenommen? Pass auf, ich nemm die entgegen. Du, geh für die blöde Hefte. Wieso? Warum solltet ihr? Verzeiht, ich bitte, lasst mich einfach. Ich habe nichts damit zu tun. Guck dir den mal an. Du feige Nudel. Ja, den renn ich um. Luzio, wo bist denn? Aha. So treibt er sich rum. Duccio! Ja, Duccio, der Frauenheld, schü. Nur das Beste. Er treibt mit jeden. Amore mio. Aber was ist mit Claudia? Ich dachte, ihr wärt einander versprochen. Vater sagt, mir gebührt was Besseres als eine Auditore. Oh, du Schurke! Komm, lass uns spazieren. Spazieren? Ich hatte etwas ganz anderes im Sinn. Oh, Duccio. Da sind wir, du geiler Stecher. Hey, du dreckiges Schwein! Ezio, mein Freund. Du beleidigst meine Schwester, gockelst mit dieser Puttana. Wovon redest du überhaupt? Ich sah, was du ihr gabst. Hörte, was du sagtest. Wäre deiner Schwester ihre Keuschheit nicht so wichtig? Du brichst ihr Herz. Und jetzt werde ich dir die Nase brechen. Ihr Auditore könnt alle reden. Aber wenn es dann ernst wird, ha! Du wirst deine große Klappe bereuen. Ich bin der Knochenbrecher. Ich hätte deiner Schwester viele Dinge beibringen können. Sie soll froh sein, jemanden wie mich gehabt zu haben. Bastardo! Basta, ich gebe auf. Lass die Finger von meiner Schwester! Hat er's kapiert? Oder möcht er was? Da, sag mal, Duccio, wo geht du jetzt? Der macht dich gleich um die nächste Jonne. Duccio, geh heim. Schlägereien freigeschalten. Was für Schlägereien? Nicht, das ist drin da. So, dann müssen wir wieder zurück ins vertraute Heim. Ich weiß schon, er möcht watschen. Am Palazzo. Der Knochenbrecher vom Palazzo. Hau ab, du Sau! Wer ist eine Sau? An die gemein, ha? Mein vertrautes Heim. Da streicht auch einer. Rugby, das gut ist er. Passt auf, wo ihr hingeht. Den Depp renn ich zusammen. Renn soll ich zusammen. Tut mir leid, ich dachte nicht. Alter, Auditore, der das. Warte mal, bin ich vorbeigerannt. Alle, die Hilfe brauchen, sind hier willkommen. Von der Staffelei. Die modernsten Gemälde, Skulpturen und Gehänge. Das ist aber Chefin. Ich verschenke sie für fast nichts. Holst du? Mein treuloser Ehemann betrügt mich. Ich weiß es. Und die Nachbarn. Bitte erteilt ihm eine Lektion für mich. Eine verschmähte Frau. Also, erinnert? Alles Betrüger. Ein Heerführer? Er stolziert auf jeden Fall wie einer. Frau Chefin, ich hätt dich nicht verschmäht. Bin besser als der, Alter. Und den muss ich da suchen in dem Radius. Mit dem Adlerauge. Und wer war der Stecher? Weg du an, easy one. Schuld. Perdonate. Das ist ein Problem, oder was? Bewegt di der? Aber da drum, so mal. Bestimmt ist er da drum, oder? Höchstwahrscheinlich. Da ist ein Kistel, schön. Hat sich schon gelohnt. Aha. Kann ich noch springen? Aa nix. Na gut, springen in den Garten. Da ist er mit der Lump. Du bedrückst die Damen, damit verdroschen. Da! Damit will ich nichts zu tun haben. Mach einen guten Prozess, gell? Donato, sie gewinnt. Ich gebe auf. Diese Schlampe. Ich meine, mein wundervolles, geliebtes Weib. Ich gehe heim. Und er liebt ein Wunderweib. Nicht das, hab ich überzeugt. Und wir tigern wieder zurück ins vertraute Heim. Endlich. Alle, die Hilfe brauchen, sind hier willkommen. Non troverete prezzi migliori! Der Fix, wo war die Tür? Andere Seite. Sieht aber nix vor lauter Kasperl. So, schleicht euch. Ich fass es nicht. Ich gehe schon. Oh, schon gut, ich hole neue. Bei der Vater, Mutter. Wo steht noch? Ezio, komm rein, mein Sohn. Diese Päckchen müssen an Geschäftspartner von mir in der Stadt geliefert werden. Außerdem müsstest du eine Nachricht aus einem Taubenschlag ganz in der Nähe für mich abholen. Va bene. Ich erledige das. Komm wieder her, wenn du fertig bist. Wir müssen da noch einiges besprechen. Und bitte, mein Sohn, mach keinen Ärger. Hm? Ärger? Was denkst du von mir? Die Sonderzustellung. Also Vater, hinterher müssen wir wirklich rennen. Bräucht einen Säbel. Macht mir Eindruck. Ja, dann fahren wir halt. Links so, oder? Tät ich sagen. Das Ziel zu meiner Linken. Wobei, da sind wir schon. Dann nehmen wir gleich das da. Was ist denn das für ein Knast, Bruder? Ich habe eine Lieferung von Giovanni Auditore? Ja. Wurdet ihr verfolgt? Nein. Warum sollte ich verfolgt werden? Gebt mir das Päckchen. Sagt eurem Vater, sie ziehen heute los. Er sollte das auch tun. Wer zieht los? Was geht hier vor? Wartet, kommt zurück! Erklärt euch! Ich mag behaupten, da war Kokain drin. Der Kongress kann erst stattfinden, wenn eine Entscheidung gefällt wurde. Pass auf, das zweite Ziel. Stati attenti! Als Folge einer Überflutung am Oberlauf des Das ist nicht die beste Art, meine Aufmerksamkeit zu Ich schwöre, ich Okay, wir gehen weg, das blöde Hure. Ich mach mich an. Unser Foltermeister ist so gut, dass du ihm nicht nur deine, sondern auch seine und meine Geheimnisse preisgibst. Oh, basta! So, wehrt euch, wenn ihr könnt. Amigo. E bissje hat das kinna. So, der zwoate. Aa do drum. Ist das nicht verboten? Na ja, nicht mein Problem. Jetzt bin ich halt rausgekommen, du Teufel. Aha, den Taubenschlag. Täubchen, geh her. Wir verschicken eine E-Mail. Alternative Kamera. Erledigt, passt schon. Wegen der schlechten Getreideernte dieses Jahr ist der Preis für Weizen um 6 Florin pro Zentner gestiegen. So, dann werden wir noch do umhupsen, oder? Zum dritten Ziel. Eiwang. Wobei, außen rundum. Dann kommt Dummi. Rund um Kistel, jawohl. Ich mein, die Kisten nicht bringen, oder was? Statt die vorne aus dem ersten Teil. Ein Kistel, do schau her. Ich komme. Da ist sie. Er kann zwar weit springen, aber nicht so weit. Beato, wie bizarr. Was macht er? Sorry. Hab ich da hingehaut? Ich hab am Fuß gelegt. Schande über euch, ihr Mistschweine! Che stronzi! Meine Performance, die Framerate haut oben auf 30. Mittendrin. Bist du Giovannis Sohn? No, idiota. Er sieht nur zufällig genauso wie er aus. Dann gib her. Keine Sorge, Junge. Wir sind nicht ansteckend. Jedenfalls ich nicht. Also erledigt, Thomas. Der soll zurück zu Giovanni. Karten kaufen beim Kunsthändler. Warum? Ich habe traditionelle Mittel und die Weisheit der Araber. Ein Assassine wie ich, der braucht ein Messer. Alter Vater, uns sag ich dir gleich. Hab ich die Schnauze voll. Deine Botengänge. Ich kann in Zukunft selber machen. Vater? Federico! Oh! Serezio, es tut mir so leid, so leid. Was ist passiert? Wo sind denn alle? Sie brachten euren Vater und eure Brüder zum Palazzo della Signoria, ins Gefängnis. Und meine Mutter? Meine Schwester? Ezio. Claudia. Geht es dir gut? Ja, aber Mutter. Sie hat einen Schock. Als sie sich wehrte, sie... Hier ist es nicht sicher. Kannst du sie irgendwo verstecken? Ja, ja, bei meiner Schwester. Gut, tu das. In der Zwischenzeit gehe ich zu Vater. Gebt acht, Ser Ezio. Die Wachen suchten auch nach euch. Der Gefängniseinbruch. Der beste Plan, den er je gehabt hat. Mein Bekanntheitsgrad. Der is schon hoch, noch net, oder? Das kommt noch. Ossequi a vostra madre. Hey, fix! Das Gsindel do, geh weg do! Nagt euch etwas, Freund? Da sin ma wieder im Palazzo, oder? Die Santa Maria. Was macht er da? Das könnte. Oh Gott, ich weiß schon. Braucht er Watschen. Hey, du! Hau endlich ab! Schande über euch! Also, Mona, war die tägliche Watschen. Die braucht er. So, wie kommt der Domi bei diesem Gefängnis? Oben drüber. Ja, pass auf, roter Bereich heißt meist nix gut. Das is das Gefängnis. Wo kommt der rein? Von droben oder von drunten? Ich probier's mal, da drum, ha? Sieht schon gut aus. Aber Ezio kommt da oben mit einem Satz so einigermaßen. Runter, aber sofort! Runter! Was um durch? Eine Fahne? Ja, bloß nix. Komm mit mir. War wohl nicht so wichtig. Was sagt er dann? Kann ich mal grollen? Silent Kill geht noch nicht, oder? Dann wieder so. Eine gescheite Watschen tut genauso. Und da haben wir so diese, eine Feder. Die hat die Feder von 100, ja, bloß nix. Die fangen wir gar nicht an. Leute, lass mich los! Merda, schnappt ihn! Hinfort mit dir, du Lump! Da drum. Der Vater wird sich wundern. Ezio! Vater, was ist passiert? Ein bisschen Prügel, sonst geht's mir gut. Wo sind deine Mutter und Schwester? Jetzt sicher. Sind sie bei Annetta? Ja. Wartet. Ihr wusstet davon? Nicht so jedenfalls und nicht so bald. Nun ist es egal. Was meint ihr denn? Erklärt! Wir haben keine Zeit. Hör gut zu. Geh zurück zum Haus. Im Büro befindet sich eine Geheimtür. Nutze dein Talent, sie zu finden. Dahinter steht eine Truhe. Nimm alles mit, was du darin findest. Vieles wird dir sicher seltsam erscheinen, aber alles ist wichtig. Hast du das verstanden? Ja. Gut. Unter anderem ist da ein Brief und dabei einige Dokumente. Diese Dokumente musst du Signor Alberti bringen. Er war heute Morgen bei mir im Büro. Der Gonfaloniere, ich weiß. Nun bitte, sagt mir, was los ist. Stecken die Pazzi dahinter? Am Taubenschlag war eine Nachricht für euch darin. Geh, Ezio. Geh jetzt. Aber du, wart amal. Der Turm da. Du, schau weg da. Bin gar nicht da. Den könnt ma schnell mal freischalten, oder? Wenn ma kommt. Oder? Ich komm schon wieder. Pass auf. Da noch drum? Jawohl. So, synchronisieren, da drum. Dann hat das auch schon mal.